Ich denke heute Nacht an dich, ich liege wach, seh dein Gesicht und nebenan schläft eine Fremde weg. Ich will zu dir, ich brauche dich, ich weiß doch, diesmal geht es nicht, ich kann nicht weg, nicht mal für teures Geld. Und nebenan, ich sie liebe, mache und diese Sprache ist mir sehr vertraut. Das Küssen und das Gurren und das Lachen, plötzlich wird sein Himmel in mir laut. Das ist derselbe Mond, der Elbenmond, das ist derselbe Mond, den du dort siehst. Das ist derselbe Mond, der Elbenmond, das ist derselbe Mond, den du dort siehst. Das ist derselbe Mond, der Elbenmond, das ist derselbe Mond, den du dort siehst. Das ist derselbe Mond, der Elbenmond, das ist derselbe Mond, den du dort siehst. In der dritten Auflage der Elbsommernacht unter dem Titel Elbe, Mond und Sterne widmen sich die drei Nachtschwärmer Ulrike Nocker, Matthias Kritzek und Oliver Vogt ganz der Faszination des Mondes. Denn das Jahr 2013 steht unter seiner Regentschaft und diese Gelegenheit lassen sich die Künstler nicht entgehen. Laue Sommernächte, die mystische Wechselhaftigkeit des Mondes und der Fluss mit all seinen verborgenen Schätzen und Geheimnissen. Das ist der Stoff, aus dem der Elbsommernachtstraum in der Regie von Knut Müller-Erike gesponnen wird. Abenteuerlich, kurzweilig, humorvoll, verträumt und mit viel Musik. Du bist ein Mondmann, du bläst dich auf, du gibst einen starken Max. Du bist ein Mondmann, du nimmst den Klau, mich zu verlieren, schnurstracks. Mondmann, das bringt dir nichts, wenn du die Wiege machst. Gib mir, als wenn du dir fix nen neuen Stern anlachst. Du bist ein Mondmann, du lässt mich stehen auf den Schlauch. Du bist ein Mondmann, bis zu den Zähnen, deine Geschwüre, Schall und Rauch. Mondmann, was du doch tust, wo immer du gerade steckst, es hat sich ausgeblust, mein Wohl, der Pfeffer wächst. Schluss mit Lustig, Mr. Universo. Morgen kräht mein Haar nicht mehr nach dir. Sieh dich besser nach ner Anfällung. Die Tugelmur, die kennst du nicht mehr hier. Mondmann, Mondmann, bis in Persini. Mondmann, Mondmann, ich hab'n Mondschab-Alogie. Mondmann, Mondmann, du kannst im Himmel fahren, Hauptsache, du verlässt jetzt deine Augenlaufbahn. Du bist ein Mondmann. Zu 90 Prozent besteht das Programm aus Chansons mit mehr oder weniger bekannten Texten. Einige stammen auch wieder aus der Feder von Peter Hofmann. Neben den Chansons gibt es auch Melodien aus Musicals oder Operetten. Die Fahrtstrecke der Marco Polo ist diesmal etwas anders. Gestartet wird am Anleger im Wissenschaftshafen am Sarajevo-Ufer, dann geht es in Richtung Nigrip, wo gedreht wird. Zum Programm gehört wie immer ein ganz besonderes Drei-Gänge-Menü aus Zuckerschoten, Minzesuppe, Würfeln aus Bördehuhn und spanischen Orangen und Polentaschnitte sowie ganz zum Schluss wieder mit einer eisigen Überraschung. Gut, jetzt noch ein Duett, dann haben wir drei. Es ist so wundervoll, wenn hier der Mond glänzt. Dieses Licht zieht dich runter zum Fluss. Es ist ne Nacht, in der du nicht gern pennst, weil man den Mond einfach anstarren muss. Silber getaucht in diesem Mondlicht, scheint die Welt ganz seltsam entrönt. Das ist ne Nacht, in der, wenn man mit Gott spricht, man an ihn glaubt oder auch nicht. Der Mond legt seinen Brand an, schimpft über den Fluss, schweißt die Jungen vor die Füße, gibt dir dann diesen Kuss. Egal, wo du gehst, dieser Mondglanz lässt dich nie allein. Aber wenn du alles verlierst, so bleibt dir dieser silberne Schein. Und die kannst nicht bezahlen, ganz ansonst fällt es dir in den Schoß. Und sie tritt schon seit nun von Jahren, mal wird's klein und mal wieder groß. Es ist das Urhalte-Lied von der Liebe, das du hörst, wenn der Mond dich berührt. Er wirft sein Silber auf Füsten und Diebe, wen er anstrahlt, der wird verführt. Und der Mond wandert weiter und schwingt lautlos ins Meer. Er lächelt noch weiter und du wirst hinterher. Egal, wo du gehst, dieser Mondglanz lässt dich nie allein. Auch wenn du alles verlierst, so bleibt dir dieser silberne Schein. Als Gott den lieben Mond erschuf, gab er im folgenden Beruf, beim Zu- so wohl wie beim Abnehmen, sich deutscher Leser zu bequemen. Ein A formierend und ein Z, das keiner groß zu denken hätte. Befolgen dies war's der Trabant, ein völlig deutscher Gegenstand. Und der Mond wandert weiter und springt lautlos ins Meer. Er lächelt noch weiter und du wirst hinterher. Egal, wo du gehst, dieser Mondglanz lässt dich nie allein. Auch wenn du alles verlierst, so bleibt dir dieser silberne Schein. Egal, wo du gehst, dieser Mondglanz lässt dich nie allein. Generalprobe ist am 8. August in Schönebeck. Die Premiere am 9. August hier in Magdeburg. Gespielt wird immer von Mittwochs bis Samstags bis zum 24. August. An Bord geht es ab 18.30 Uhr. Ablegen ist um 19 Uhr. Die Rückankunft ist für 23 Uhr vorgesehen. Garten und weitere Informationen gibt es unter den eingeblendeten Telefonnummern sowie im Videotext des offenen Kanals Magdeburg auf der Seite 615.